Wir sind genetisch wie so ausgelegt drauf, unglücklich zu sein. Unser Denkapparat funktioniert sehr problembezogen. Unser Körper ist sehr problembehaftet. Und so beides zusammen, diese Kombination der problembehaftetes Denken und diese Körperempfindungen, die immer wieder auftauchen und emotionalen Widerspiegelungen vom Leben, was passiert, halten uns wie so im Grip und gaukeln uns eigentlich so ein Unglücklichsein vor. Oder auch, dass wir das Recht darauf haben. Ja. Ne? Weil irgendwas geht irgendwann immer schief oder schmerzt oder ist unangenehm. Ja. Ja. Und dann haben wir so dieses, ja, das Leben ist schlecht oder es geht mir nicht gut oder ich habe doch gewusst, dass es schief geht. Und je länger wir leben, desto mehr erleben wir auch, dass vieles schief geht im Leben und anders verläuft, als wir uns vorstellen. Aber wer gibt das Recht auf dieses Unglücklichsein? Und wenn wir da reinschauen, wenn wir das wirklich erforschen, merken wir, boah, da ist eine Superpower, immer heil zu sein. Immer heil, klar, wahrhaft und glücklich zu sein. Und wenn wir uns da wie zurückfallen lassen, eigentlich in unsere Superpower, die wir eigentlich am Anfang haben, also wir geben wie unsere Power weg ins Leben. Wir geben sie weg ins Denken, wir geben sie weg in unseren Körperempfindungen, die Gefühle oder in dem, was das Leben hergibt, würde ich mal sagen. Bringt, ne? Ja, manchmal haben wir Glück und manchmal haben wir weniger Glück und so. Ne? Und wir haben so das Gefühl, wir sind eigentlich abhängig von diesem Außen, was wir denken oder was wir fühlen oder was wir bekommen im Leben, dass wir glücklich sind. Und das stimmt halt nicht. Das stimmt halt nicht. Wir geben diese Superpower, die wir haben, vom Leben geschenkt bekommen haben, eigentlich wie weg ans Leben draußen und versuchen im Draußen dieses Glücklichsein irgendwie zu erreichen, was wir aber eigentlich schon haben. Also in uns ist das Heilsein, es ist dieses Glücklichsein da. Es geht so eine Wunde auf, die wir wie selbst erschaffen, die Wunde, wenn wir rausgehen auf das Problem oder auf das Leben oder auf die Lebenssituation, das was passiert. Also es öffnet sich wie so eine Wunde und dann haben wir das Gefühl, wir müssen die Wunde irgendwo schließen im Außen. Also es muss wie so irgendwas kommen, wir müssen mehr Geld bekommen oder der Freund oder die Freundin müssen zurückkommen, um diese Wunde zu schließen. Aber die Kraft, die wir haben, diese innere Kraft, die wir sind, die ist heil. Und sobald das erkannt wird, schließt sich eigentlich diese Wunde und wir sind wieder da, wo wir eigentlich vorher waren, also vor dem Problem. Und wir so merken, boah, die Probleme erschaffen wir. Wir erschaffen dieses problembehaftete Leben. Wir erschaffen das Unglücklichsein. Es ist nicht unsere Natur. Unsere Natur ist dieses stille Glücklichsein. Wo wir eigentlich nichts tun für müssen. Also wir müssen nichts tun, wir müssen auch nicht heilen. Es ist wie da, es ist ein stilles Glücklichsein da, wo eigentlich raussendet und eigentlich nichts braucht dafür, dass es da ist. Viele fragen sich jetzt, vielleicht, wie kriegen wir diese Superkraft? Oder wie können wir diese realisieren? Und damit erschaffen wir schon wieder ein Problem und machen uns eigentlich wieder unglücklich. Es gibt eigentlich nur ein Erkennen von dem, dass dieses Zurückziehen eigentlich so raus aus diesem Problembehafteten, wir dann merken, dass es das, was es gibt,
wo immer außerhalb von diesen Problemen ist. Und die Superpower ist zum Beispiel, wenn wir ein Problem in Ruhe lassen, einfach unsere Wahrnehmung da was rausnehmen und das in unserer Wahrnehmung wie 80% rausnehmen und mal schauen, was mit dieser Wunde oder mit diesem Problem tatsächlich passiert. Und das ist eigentlich diese Superpower, die wir haben. Ne? Wir werden eigentlich aus unglücklichen Menschen plötzlich zu Menschen, die hier sind, so Menschsein. Also das Sein ist hier. Ne? Und das ist eigentlich die größte Magie, die wie so machbar ist. Deshalb ist es so heilsam, wenn du das hörst und wenn du das vielleicht wie mal probierst, wirklich da zu sein, während ein Problem auftaucht, wirklich da zu sein und zu merken, jetzt zum Beispiel, hier spüre ich meine Füße und das ist schon die Superpower. Das ist diese Superpower. Dass wir das können. Und das Grandiose daran ist, dass du mitten in einem Problem plötzlich völlig glücklich sein kannst. Ja. Und das ist, wenn du mehr hier bist, wenn du wirklich hier bist, wenn du wirklich fühlst, wenn du nicht in eine abgehobene Position gehst, aber auch nicht in dieses problembelastete Denken die ganze Zeit versuchst, eine Lösung zu finden, sondern einfach hier bleibst und guckst, was jetzt gerade der nächste Schritt ist. Vielleicht ist das Problem erst in einem Jahr dran und du weißt noch gar nicht, was dann passiert, aber du machst dir jetzt schon Sorgen oder das ist vielleicht eine andere Person und du weißt gar nicht, ob es dir wirklich jetzt gerade in dem Moment auch schlecht geht. Warum sollst du dir dann ein schlechtes Gewissen machen? Du bist einfach jetzt hier. Ne? Und du kannst glücklich sein im größten Mess deines Lebens. Und das ist Superpower. Und genauso eigentlich mit Gefühlen, mit stärkeren Gefühlen. Wir haben so das Gefühl, dieses Heilsein ist nicht da, wenn ein starkes Gefühl da ist, von Trauer, von Schmerz oder von Wut oder so. Ne? Und wir sagen, doch, in diesen Gefühlen ist das Heilsein da. Und wenn wir das erkennen, das ist die größte Superpower. Nicht, dass wir keinen Schmerz mehr haben oder dass wir keine Wut mehr spüren oder so, sondern dass das Heilsein, dieses Ganzsein da ist, obwohl das alles da ist. Und das verändert alles. Das lässt das Leben, die Realität ganz anders erscheinen. Also du lebst wie ein ganz anderes Leben, indem du das erkennst. Ne? Weil das Leben an sich ist schöpferisch. Das will schöpferisch sein und sich neu entfalten mit allem, was dazugehört. Ne? Auch mit Schwierigkeiten, aber genauso mit wunderschönen Sachen, die absolut mindblowing sind, wo wir keine Ahnung von haben, wie ist denn das gegangen, dass das passiert ist und so. Ne? Und deshalb mega schön, wenn man sich darauf einlassen kann oder wenn die Worte euch berühren, lasst sie ruhig tiefer gehen und wartet darauf, dass sich das entfaltet. Ja. Dann laufen wir dann alle mit Superpower-T-Shirts rum. Wir haben die Superpower vom Leben. Ne? Und vielleicht ist das genau das, was das Leben braucht im Moment am meisten. Ja. Also die Veränderung, die wir brauchen in unserem Leben, die ist nicht im Außen, sondern hier bei uns. Und wenn wir das schaffen, in dem größten Mess glücklich zu sein, sind wir vielleicht glücklich und es kommen viel schönere Sachen in unser Leben, als wenn wir versuchen, im Außen alles zu verändern und schöner zu gestalten. Und irgendwie, das hat halt auch einen riesen Impact. Ja. Ne? Also die Superpower hat halt diesen Impact, das Leben wirklich zu verwandeln. Halt auch, ne? Aber probiert's aus. Genau. Oder lasst euch einfach berühren. Ja. Schön. Danke euch.